Hi, ich bin der Martl und ich darf euch begrüßen zu einer neuen Review hier auf Penread Music und heute geht es um das neue Album von Masimoto, keine Intelligenz. Kiffen ist in Deutschland legalisiert worden und die Karriere von Masimoto geht zu Ende. Ist das ein Zufall? Ich weiß es nicht. Jedenfalls ist das sechste Album des Materia alter Egos keine Intelligenz das letzte der Kunstfigur und fällt überraschend nüchtern aus, muss ich sagen, wenn man mal vom Veröffentlichungszeitpunkt einen Tag vor dem Kifferfeiertag am 20. April absieht. Keine Intelligenz beschäftigt sich hauptsächlich mit Technologien und unserem Planeten, mit der Umwelt, mit der Natur, hat aber auch einige persönlichere Facetten zu bieten, vor allem gegen Ende hin. Ähnliches hat letztes Jahr Acer Brock mit seinem Technologiealbum Integrated Tech Solutions getan. Was bei den 17 Tracks von Masimoto aber dermaßen auffällt, ist, dass hier absolut komplett wahnsinnig gute Beats am Start sind. Also da reiht sich ein Kopfnicker nach den anderen, das ist richtig fett, da kommt man ob der unterschiedlichen Genre und Herangehensweisen in ganz viele unterschiedliche musikalische Bereiche hinein. Das mag ich. Die Produzenten des Albums, allen voran Nobody's Face, haben ganze Arbeit geleistet. Auch das Kollektiv Gerda hat seine Hände mit im Spiel gehabt und durchgängig abgerissen, muss man wirklich sagen. Masi selbst zeigt sich reifer als auf jedem anderen Projekt. Er bleibt wie eh und je ein bisschen zynisch, dann wieder ein bisschen skeptisch, was die Zukunft anbelangt, aber auch sehr humorvoll natürlich. Neben seiner hochgepitchten Stimme bleibt vor allem das verwobene Storytelling mit diesen unzähligen Hinweisen auf die unterschiedlichsten aktuellen popkulturellen Geschehnisse sein Rezept, um eben seine Geschichten zu erzählen. Die Fire- und die Exzess-Tracks, die fallen verhältnismäßig gering aus. Da wäre der Song Jackie, den Marsi zusammen mit Materia, witzig, weil es der gleiche, und Sido angeht. Hier wird es schon ein bisschen hedonistisch. Sido fügt sich da fein ein, auch wenn sein Bart mir persönlich ein bisschen zu kurz daherkommt. Ich finde auch, Sigi hat jetzt nicht gerade den größten Hunger so allgemein, aber das wird es schon wieder werden. Ich finde es trotzdem ziemlich cool. Das ist so ein richtig cooler Track. Aber diese insgesamten Drogenhymnen auf diesem Album, die fallen sehr reduziert aus. Nach einem kurzen Intro geht es auch schon los. Masimoto startet in seine heile Welt. Er greift dafür einen 53 Jahre alten Track auf, nämlich Für dich, du heile Welt, der Sängerin Joanna. Und die begrüßt uns auch sofort, ehe der böse, richtig tiefe, aber auch sehr treffende Beat dann einsetzt. Da kommen neben den fetten Drums dann auch noch ein paar Streicher dazu. Die machen das schon sehr gut. Da gibt es dieses Thema, diese heilen Welt, das wird da charakteristisch wirklich wohlig aufgeladen. Während Masimoto dann tatsächlich so ein Weltuntergangsszenario beschreibt. Es ist ein gelungener Start ins Album. Keine abgedrösten Kiefer-Phrasen gibt es hier. Es ist sehr begrüßenswert gewesen. Das Album kann überhaupt einen generell starken Start vorweisen. Album hat einen ganz feinen Boom-Bab-Beat im Gepäck und mit klugen Samples ist es noch auch in der Hook so ein bisschen aufgefettet. Mag ich sehr gern. Schöne Abwechslung. Hier ist quasi der halbe Text. Ja, so eine einzige Aneinanderreihung von Popkultur. Was er genau damit sagen will, ich weiß es nicht. Egal, klingt auf jeden Fall vollkommen cool. Mit einem echten Highlight geht es dann auch schon weiter, nämlich mit dem Song Die Farbe Grün. Der Beat zum absoluten Hineinlegen. Sowas Feines. Marzi mit einem etwas ernsteren Vortrag über die Umwelt und die Konsequenzen des Late-Stage-Kapitalismus gegenüber dem Klima oder für das Klima und eben das Leben. Da gibt es gar nicht mehr viel zu sagen. Das ist einfach nur ein fetter, fetter Track. Washington PC hat einen ebenfalls wahnsinnig guten Beat, der es komplett obsolet macht, was Marzi von sich gibt. Das ist so Kritik am Zeitgeist, kompliziert verpackt, alles voll solide. Der nächste Song ist Rauchender Nils. Das ist einer der gediegensten Tracks des Albums. Hier kommt Masimoto ins Singen. Ja, er singt wirklich, wenn die Hook nämlich dann beginnt. Das ist so eine richtige Ode ans Rauchen, wo man sich wünscht, dass auf jeder Zigarettenpackung ein Bild von Helmut Schmidt abgebildet wird. Aber es ist auch der Versuch, eine sehr tragische Geschichte eines perspektivlosen Menschen zu erzählen. Der titelgebende Track ist dann ein ganz feiner Jungle Track. Jungle haben wir erst besprochen bei Naya Archives. Wer es noch nicht gesehen hat, irgendwo da verlinkt, bitte anschauen. Aber der titelgebende Track, Keine Intelligenz, das ist schon eine Sache mit ganz genügend Wortspielen zu sehr vielen derzeitigen Entwicklungen im Technologiebereich, also wirklich in der Technologiebranche und in der Gesellschaft im Allgemeinen. Der Sound, der lädt natürlich zum Rave ein. Wir sind eben beim Jungle, es ist ein bisschen trippy, es ist sehr schnell. Die zweite Albumhälfte im Allgemeinen, finde ich, ist eine Ansammlung von sehr vielen soliden Tracks, wovon einige nicht sonderlich was Neues bringen oder herausstechen. Da wäre zum Beispiel Dip Ma Deng oder Das Gehirn oder Ich küsse eure Lieder. Die fallen mal ein bisschen dadaistischer, dann wieder ein bisschen böser aus. Sie sind aber allesamt gelungen durchgerappt und haben sehr aufregende Beats parat. Nur eine Melodie kann sich dann von den erwähnten Songs aber schon sehr, sehr deutlich nochmal abheben. Da passt tatsächlich alles zusammen. Ich liebe diesen Song. Da ist der Beat extrem fein. Masis Intonation perfekt für dieses musikalische Umfeld. Es ist eine sehr schöne Botschaft, auch im Text. Also das passt, da muss man nicht viele Worte verlieren. Auch hier, das ist ein Banger. Ja, Animal Tsunami leitet dann den letzten Trip von Masimoto ein, den er dann zusammen mit DJ Kotze auf dem Song Mushroom No. 5 begeht. Das ist ein sehr böser Dubstep. Hier wird richtig eskaliert. Der Buildstrip mit unterschiedlichen Finessen abgebildet vom Beat über die Stimme, die mit noch mehr Verzerrungen, mit noch mehr anderen, ja, mit anderer Software dann nochmal ausgestattet wird. Also da gibt es dann sehr viele Halluzigene Momente. Finde ich auch sehr gut umgesetzt. Nach einem kleinen, aber richtig guten Afrobeats und mehr Ausflug in My Big Fat Green Edding, haha, ja, jetzt geht es wieder ums Kiffen, beendet Masimoto seine Karriere dann auf gelungene Art und Weise, nämlich mit den zusammengehörenden Tracks Abbey Road und Green Star. Die Tracks, die verschmelzen richtig schön ineinander, zeigen Masi von einer introvertierten Seite, spannend aufgebaut und als letztes erregendes Element, als letztes erregendes Moment auch in einer langen Karriere dann hin stilisiert. Es funktioniert in Abbey Road noch besser und beendet sowohl das Album als auch eben die Karriere von Masi Moto. Ich muss insgesamt sagen, keine Intelligenz ist ein Album mit fantastischen Beats und einer Seite von Masi Moto, die ich so noch nicht gekannt habe, zumindest inhaltlich. Ich muss auch ganz klar sagen, ich habe mir nicht sonderlich viel erwartet, als ich gehört habe, dass dieses Album rauskommt, weil eben meistens immer nur Kiffen und Ende so ein bisschen im thematischen Zentrum des alter Egos steht, aber ich bin sehr positiv überrascht worden. Keine Intelligenz ballert ziemlich von vorne bis hinten, macht vollkommen Bock, kann man immer wieder hören, ich kann ihm 7,6 von 10 Punkte geben. Das war die Review zum neuen Album von Masi Moto. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bitte like es, abonniert den Kanal, schreibt es mir in die Kommentare, wie es euch damit so geht und dann sehen wir uns hoffentlich bald wieder bei einer neuen Review hier auf Penread Music. Bis dahin wünsche ich euch alles Gute und ciao!